Herbstlaune Der Herbst färbt alle Blätter bunt, der Wind bläst sie dann runter. Die Tage werden kürzer nun, wir fühlen uns nicht munter. Der Igel tippelt nun umher mit seinen kurzen Beinen, sucht ein Versteck zum Winterschlaf, einen Laubhaufen, einen kleinen. Die Kraniche versammeln sich und wollen nun bald starten. Gemeinsam fliegen sie ins Warme, sie können's kaum erwarten. Doch ein paar Tiere bleiben hier, sind aktiv und wach. Den Spatz kannst du am Tage sehen, den Fuchs nur in der Nacht.